Das Selbstmordopfer ist in den Biotop wahrscheinlich reingekrochen, runtergefallen und dem Wasser kommt hier nicht mehr gut raus. Ja, der Arme. Schon zwei. Die sehen es aber schön da jetzt in der Sonne. Schönes Wetter heute. Richtig schönes Herbstwetter. Okay, tschüss, bis später. Tschüss Schnecke, wünscht ein schönes Leben im Himmel. Hallo. Ich werde jetzt singen Auf du junger Wandersmann. Auf du junger Wandersmann, jetzt so kommt die Zeit heran, die Wanderzeit, die gibt uns. Das ist wieder passiert. Die Schnecken bringen sich selber um. Der Selbstmordenrat ist schon zwei. Das ist im Biotop, das ist nicht gut für die Fische, während drei Goldfischen sind gestorben. Auf du junger Wandersmann, jetzt so kommt die Zeit heran, die Wanderzeit, die gibt uns frei. Das sind grössere Goldfische, das ist so schade. Dann haben wir so schön jetzt mit den Fischen im Heuen jetzt. Das ist Copacabana. Und da sind die anderen Goldfischen, ganz viele. Aber drei sind gerade gestorben. Ui, jetzt ist es auch schön. Weissen wir noch aus? Nein. Da, der andere Kau ist auch gelogen. Die sieht man nicht so oft. Wir wollen uns auf die Fahrt begeben. Das ist unser schönstes Leben. Große Wasser im Berg und Tal. Anzuschauen überall. Und das ist Salvador. Oder ist es Copacabana? Manchmal sieht man fast nicht den Unterschied. Okay, jetzt muss ich den. An den schönen Donaufluss finden man ja seine Fluss und seine Freude auf grüner Heid. Mordopfer rausnehmen. Das hat sich umgebracht. Das Selbstmordorat ist aufs Weih. Ich habe gegessen einen so langen, über einen Dezimeter langen, rausgeholt. Schrecklich. Ich weiß nicht, wie lange der drin war. Dort ist er. Wo die Vöglein lieblich singen. Und die Irschlein fröhlich springen. Dann kommt man vor einer Stadt. Wo man gute Arbeit hat. Und jetzt da. Ganz lange. Bäh. Ich habe den mit dem Gabel rausgenommen. Weil der weiß unter dem Boden. So lang. Oh, schrecklich. Jetzt sieht böse aus. Aber sind eigentlich. Manche hinten hoffen sitzt. Und gar fallen dann die Ohren spät. Kein Stund vor hat. Ist kommen raus. Denn soll man das selten erkennen. Oder gar ein Mönster nennen. Der noch geistig ist gewiss. Nur gesessen in sein Nest. Manche hat's auf seine Reis. Aufgestanden. Mühe und Schweiß. Und Not und Feier. Das muss so sein. Trägt's für leisen auf dem Rücken. Trägt es über tausend Brücken. Komm Fliken. Fliken komm in. Ich sag's dir. Selbstmord. Rät ist auf 2. Fliken komm in. Ja, Selbstmord. Selbstmord Nummer 2. Das ist Nummer 1. Und das ist Nummer 2. Guck mal. Alle. Hat er Selbstmord gemacht? Ja. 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 Selbstmord reinkrochen? Ja. Sind sie vielleicht zu dumm? Ja. Hast du Hunger? Ja. Ja. Okay, kochen. Ja. Tschüss. Jetzt kochen. Dinge. Nästan. Ja. Bis, bis er kommt nach ins Bruch rein. Wo man trinkt Tiroler Wein. Morgen, wenn der Tag dann geht. Ent die Sonne am Himmel steht. So herrlich rot wie Milch und Blut. Auf ihr Brüder, lasst uns reisen, unseren Herrn Gott danke weisen, für die fröhliche, spannende Zeit, hier und in die Ewigkeit. Okay, schönes Lied. Danke, tschüss.